Plötzlich dreht sich der Wind und die Sonne verschwindet, es herrscht eine Zaubermacht. Trau dich nur, komm vorbei, geh zum Teppichverleih und flieg hin zur arabischen Nacht. Arabische Nächte, wie die Tage vorher, sind wie jeder weiß, viel heißer als heiß und das immer mehr. Arabische Nächte, scheint der Mond auf das Land. Gewarmt sei der Tor, der hier was verlor, im ewigen Zeit.